Hörst du Gebete? Hörst du Gebete, mein Gott und mein Herr, wenn ich mein Herz vor dir weinend entleer? Hörst du die Worte? Hörst du meinen Schrei? Denn du bist Zuflucht, mein Heiland, allein. Ja, mein Gebet ist dir wertvoll, ich weiß. Du hörst Gebete, ob laut oder leis. Sag mir, erhörst du sie, Gott und mein Herr? Du bist doch jedem auf Erden nicht fern. Nur wenn mein Wille deinem entspricht, dann kommt ins Dunkle mein helles Licht. Lehre mich, Herr, deinen Willen verstehen, dich überall und in allem stets sehen. Oft sind die Sorgen und Wünsche so groß, fesseln den Blick und lassen nicht los. Oder auch Krankheit scheint unheilbar sein. O Gott, ich weiß nur dein Wille allein. O Gott, sei gnädig, erfüll mich mit dir. Wirk durch den Heiligen Geist stets in mir solche Gebete, die laut oder leis, die auch erhört werden, und dass ich es weiß. Hörst du Gebete? O ja, Gott, du hörst. Wenn du sie hörst, welche Gott du erhörst? Die deinem Willen entsprechen, o Herr, denn du bist keinem auf Erden nicht fern. Und du bist keinem auf Erden nicht fern.